verlorene Sterne treiben wir umeinander, zeichnen, ohne es zu wollen, vergängliche Bilder an den Himmel unserer Zeit. In dieser immer neuen Gegenwart sind wir gemeinsam Teil der vielen, als freie Partikel, gemeinsam allein. Suchen im Kleinsten nach Bedeutung. Zwischen all den vielen Teilen, die in ihrer Summe doch kein Ganzes bilden. In grenzenlosen, zufälligen Zusammenhängen verschmelzen wir und stoßen einander ab. Treiben in Clustern durch die Tümpel der Zeit, die wir nie überschauen und nur vermeintlich verstehen können. So funkeln und leuchten die Augen, erstrahlen im Widerschein des Teleschirms, in den seltenen Stunden der Ruhe, an deinem persönlichen Rand der Welt. Doch alles glänzt und alles leuchtet, wenn unsere Herzen sich berühren. Es liegt Pathos uns wie Gold im Munde. Nur du und ich und alle. Allein. Suchen wir Liebe unterm unbeständigen Sonnenrad, doch haben uns nie gefunden. In unsichtbaren Gezeiten, die beständig an uns ziehen, uns durch unbekannte Strömungen tragen, binden wir uns in endlosen Kreisläufen aneinander. Als stumme Wanderer durch selbstbegrenzte Welten, wo es keine Zeit mehr gibt, doch die Grenze, die wir wählten. In der Petrischale, die wir Universum nennen, ist unsere Wahrnehmungsfähigkeit die erste Grenze unserer Existenz. Leicht zu täuschen, doch von sich selbst überzeugt, glauben wir im Angesicht des Augenblicks aneinander, doch können niemals wissen, wo wir sind. Als unsere Ebene der Wahrnehmung beherrschende Organismen, als fühlende Existenzen, endlos verschlungen in gemeinsamer Einsamkeit, verschmelzen wir und teilen uns, sind ahnungslos verbunden, ziehen wie Monde Runden um Runden im Vakuum der Zeit. Verbinden sich Seelen, denn das ist alles, was uns bleibt. Als letzte Bastion in endloser Kälte, als vermeintliche Rettung vor der Vergänglichkeit, leben wir das Leben, das wir leben können, mit dir und mir und allen, als Menschenkinder dieser Zeit. Thank you.